Wir betraten das Gebäude. Es wimmelte von Menschen. Gad sagte, soll die Treppe hoch? Sagte, los, die Treppe hoch. Und ich habe keine Ahnung, wo wir stehen geblieben sind. Ja, hallo mal erst. Wir haben früher bemerkt, dass ich ein neues Skin habe und... Shit! Oh! Oh, Alter, Meister, ich gerade friedlich gestellt. Okay, jetzt. Ja, das ist der Anfang. Ja, ich würde mal sagen, mal ein schönes Begrüßung. Schöne Begrüßung. Zwei Wachmänner standen an der Treppe. Guts schlug ihnen beide in den Nacken und die kippten um. Wow, ganz harte. Da kommt sogar Gewalt vor und auch schöne Bilder extra für mich. Welche Bilder soll ich haben? Ja, und es könnte sein, dass mein Let's Play noch 5 Minuten geht, oder es geht noch 5 Minuten. Ja, ich habe Pause auf S da zum Zurückgehen immer. Und ich habe es nicht gewusst, also ich bin 6, irgendwie ist automatisch auf S gegangen. Und mit dem habe ich immer gestoppt und es hat auch gesponnen und beim letzten Let's Play Adventure Map 9, dort hat es auch gesponnen. Und ja, heute ist ja der 10. Let's Play, glaube ich mal. Ja, 10. Let's Play Adventure Map von dieser Map, also der 10. Part von dieser Map, ja. Schöne Zahl, ha? Okay, ich würde sagen, gehen wir mal da rauf. Ich finde einfach scheiße, dass er nicht höher können bauen oder sie. Wieso es nicht höher können bauen? Genau wie da. Also jetzt sehen wir wieder alles, oder haben sie es extra gemacht? Oh mein Gott. Ja, okay. Gott sagte, los, fahren wir über die Brücke. Da jetzt. Juhu! Lori, sagen wir denen. Also ja, Minecart sage ich denen. Aber auch Lori heißen es eigentlich. Und ja, es kommt wieder die schöne Welt. So groß. Alter. Geil, Mann. Ich glaub, der Bahnhof. So große Gebäude gibt's da nicht normal. Ja, jetzt fahren wir über die geile Brücke, Mann, wo ich gesagt habe, sieht aus ja Brooklyn Bridge. Nein, natürlich nicht. Aber ja, hat echt Style, Mann. Geil, Hut ab, Hut ab. Das ist geil, Mann, Alter. Oh, shit. What the hell? Nein, schön Brücke. No! Shit, das habe ich jetzt nicht wieder. Und weil ich könnte immer so... Ja, das könnte meine Mutter sein, die packt gerade etwas. Wir erreichten die Station auf der anderen Seite. Dort da. Gott sagte, das war gar nicht cool, wie es aussieht. Da versucht uns jemand auszuschalten. Ja, die Explosion hat so getönt. Ja, Golden Apple. Okay, ich glaub da aber. Ja, da aber. Ja, da aber. Jo, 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 jo. Wendeltreppe, also. Ich sagte, Guts, was sollen wir hier? Guts sagte, ich kenne dir da einen Informant. Informat. Informant, okay. Weiß nicht, was es ist, aber egal. Ich fragte, wo ist er? Denn Guts sagte, ich glaube an eins dieser Häuser. Ich seufzte, wieso ich? Ja, jetzt müssen wir, glaub ich, die alle suchen. Alle durchchecken, die Scheisshäuser, Häuser, Mann. Häuser, Häuser, Scheisshäuser. Oh mein Gott. Ja, Creeper-Build. Wieder mal zweideutig. Da kommen wir raus. Oh Mann, unnötige Räume. Jetzt sehr viel. Ein Ofen. Unnötiger Ofen. Schlafzimmer. Da würden wir auch nicht mehr rauskommen. Doch. Doch, würden wir. Ah ja, da. Okay, ja, gut. Harend, hä? Das ist ein Fehler gewesen da, hä? Aber ja, das kann man ja nicht wissen. So, dann nochmal da rein. Sehen alle gleich aus. Nein, dann ist glaub da nichts, hä? Wenn alle gleich aussehen. Und die Tafel finde ich jetzt wieder unnötig. Da sieht es auch nicht so aus, als ob das speziell Sinn wäre. Da jetzt auch nicht unbedingt. Hey, das geht schon richtig schnell. He. Und da auch nicht. Super! Oh, meine Güte, das machen wir jetzt nicht auch unbedingt. Wenn ich ehrlich bin. Ich glaube, das würde keinen auch machen. Oh Mann. Das ist ja wirklich boring, Alter. That's boring. Boring, ja, heißt langweilig. Boring. Auf Englisch, das haben wir gerade gehabt. Wegen dem weiss ich halt. Gehen wir mal rauf wieder. Weil da unten sieht es jetzt aus. Juhu! Da sieht es auch nicht so aus. Hey, da ist ja nichts, Alter. Mann, ey. Sehr auch nicht spannend für euch, weiss. Aber das gehört dazu. Hier müssen wir durch. Und nein, ja, geschafft. Ich glaube, ganz vorne sind es vielleicht. Halt da sind alle genau gleich, die Häuser. Und Jumping Geronimo. Oh. Vielleicht da. Das sind alles die Schei genau gleich, Alter. Da, das ist geschlossen. Und da rein, das wird stecken, Mann. Ja, aber sind alles alle gleich immer sind. Oh ja. Ein Mann saß im Sessel und guckte auf. Er sagte: Guts, bist du es? Guts nickte und sagte: Felix, du bist bestimmt müde. Leg dich doch schlafen, im Checkpoint links von dir. Wir machen das schon hier. Oh, jetzt haben wir schlafen. Das ist aber nett vom Guts, Alter. Hey, merci, Guts. Oh, nicht da? Nein, nicht da. So, gute Nacht. Und ja, das Intro habe ich auch geändert. Weil ich eben neues Skin habe, habe ich auch das Skin dort geändert, alles geändert. Muss man ja fast, ja. Ist wieder Chill-Room dort, Akt 4, Flucht vor dem Gesetz. Flucht vor dem Gesetz, okay. Guts sagte: Los, komm, wir gehen, Sirenen ertönten. Ah, siehst du das Hotel dort drüben, dort rein. Dort rein. Ach, siehst du das Hotel? Dort rein. Yeah. Alter, geil, geil, Mann. Okay. Juhu, Geronimo. Ein Hühnchen, eine Üchen, eine Hühnchen, eine Hühnchen. Nein, eine Enten, nein. Ein paar Hörnchen. Ah, da drauf, okay. Und ja. Wir landeten auf einem Balkon. Guten Morgen, sagte Guts und überraschte zwei Wachmänner. Diese lagen kurz danach mit einem Loch im Kopf am Boden. Also wirklich, also unbrutal ist die Map echt nicht, aber sie hat echt Style und geile Geschichten. Shit! Ich bin im Peaceful. Schüsse flogen den Gang entlang. Ich schrie: Los, hoch! Ja, aber ich bin im Peaceful, Mann. Jede Etage war besetzt. Wir mussten nach ganz oben. Wir mussten nach ganz oben, okay. Shit. Okay, Shit Paper. Shit Paper, okay. Alter, Mann. Shit, Alter. Stört wie hoch. Ja. Okay, sorry. Sorry. Sorry, Instörungen. Viel haben in der Hand, aber wenn man das nicht nützt. Und da jetzt durch. Ja. Yeah. Nein, nein, nein. So. Checkpoint schon wieder, Mann. Heute ist er aber sehr nett zu mir, sehr nett. Sogar mit roter Wolle und geile Bilder. Oh, gute Nacht. So geil, Alter. Wow, Alter, ey, richtiger Body da, ey. Bist du im Krafttraining? Hey, nein. Nur Scherz, nur Scherz. Da ist vielleicht etwas drin. Nein. Okay, Checkpoint. Los, los! Mhm. Ah. Okay. Ich habe keinen Schimmer, wer das da aufgeht. Und verlieren wir alle. Ah, okay. Da müssen wir glaub runterkommen. Ja. Okay. Fuck, lauf! Okay. Fuck, lauf! Spring los, einfach runter. Geronimo! Oh, shit! Alter, die Map gefällt mir immer mehr, Mann. Dort ist noch TNT, noch nicht in die Luft gegangen. Ach du Scheiße, die meinen, es soll wirklich ernst. Los ins Auto, sagte Guts. Nehmen wir das alles noch ein und dann los geht die Fahrt. Mitnehmen wieder MyCard. Immer doch schön, immer doch schön. Piu, los! I don't know what down and so the way. Then I'm in the head away. Ich bin echt happy. Ja, weil morgen ist der letzte Schultag. Also nicht der letzte Schultag. Haben wir noch Schule. Und dann ist Donnerstag, also glaub. Ach, jetzt weiss ich nicht mehr den Tag. Einfach ein heiliger Tag, dann haben wir sowieso frei und dann haben wir frei. Und dann haben wir Freitag einen Joker-Tag und mit Kollegen. Vielleicht ins Alpamare, weiß ich nicht. Sehen wir dann noch. Ja, das wird sehr geil, Mann. Zum Glück kann ich auf den Joker-Tag nehmen. Aber ja. Das ist echt chillig. Und shit, Alter, die Map ist cool, Mann. Also Kompliment. Kompliment. Kompliment an euch, an die Erfinder. Es geht, yeah. Die haben wir abgehängt. Okay, unser Ziel befindet sich in dem Gebäude links. Links ist da, oder? Nein, natürlich nicht. Da ist links. Was ist da? Nichts. Okay. Ja genau, habt ihr vielleicht das Lucky 38, jetzt geht's. Lucky. Habt ihr vielleicht, was ist wieder? Eurovision Song Contest geschaut? Ja, ich habe geschaut und die Schweizer natürlich wieder voll abgelost. Ja, es ist richtig mies, man, auch wenn sie auch gut gewesen sind, finde ich. Aber ja, ist schon nicht so schlimm. Deutschland ist sehr weit gekommen, ja. Kompliment. Akt 5, Tony Samargo. Tony Samargo. Okay, das ist glaube ein Name. Ja. Notiz. An alle, die es vergessen haben. Tony Samargo ist der, den du ungatzt hören sollst. Ich bin nicht blöd. Okay, zwei Wachen standen vor der Tür. Guts schoss sie nieder. Wir gingen langsam auf den Tower zu, was uns hier bloß erwarten würde. Aber ich tat das hier nicht für mich, sondern für Frederike. Guts nickte mir zu. Für Frederike! Okay, schön, ein bisschen Jump and Run, sehr schön. Das haben wir jetzt fast ein bisschen gefehlt schon. Geil. So. Und das schaffen wir nicht. Aha, okay. Okay, jetzt schaffen wir's. Ne, ich muss so. Okay, da muss ich wieder Shift heben. Der macht echt schwere Sprünge noch mit dem Shift heben und alles. Aber ja, das gehört ja dazu. Mit Shift heben. Und that's nicht easy, that's nicht easy. Schön. Shit. Schön. Shit. Und da brauche ich glaube kein Cheat, oder doch? Doch, vielleicht ja. Oh, jetzt bin ich zu weit, Alter. So. Oh, wieso laufe ich immer zurück? Okay, jetzt habe ich Shift gekippt, das geht auch. Okay. Eh schon nicht drauf bin, sollte ich glaube Shift heben. Wäre nicht schlecht. So jetzt. Och, ich Depp. Muss sprinten. Hey, ich bin doch so ein Noob, Alter. Ich schaffe nicht mal die einfach Sachen. Und ja, heute gehen wir wieder mit meinem Kollegen. Let's play together. Und vielleicht hat er mal gesagt, nimmt er auch sogar auf. Also wir zwei nehmen vielleicht mal auf. Ich will nicht versprechen. Aber könnte gut sein, weil er einmal gesagt hat, er will schon aufnehmen. Weil er auch ein gutes Mikrofon hat. Auf kein Headset wie ich. Hahaha, nein. Ist noch nicht so schlimm. Er braucht einfach ein gutes Mikrofon. Hat Tonqualität ist schon recht wichtig, finde ich. Und ja, das ist ja logisch, dass ich es nicht schaffen. Ist schwer für mich. Ja, Tonqualität ist wirklich sehr wichtig. Und ja, ich finde, ich habe auch gute Tonqualität. Video, also Ding, also ich habe 27 HD. Auch Hammer-Grafik, also ich würde sagen, ich habe nicht schlechte Sachen. Also ich will jetzt nicht bluffen oder mich angeben. Nein, gar nicht zum gar nicht. Ach du Heilige. Ja, ich würde sagen einfach, ja, die Tonqualität stimmt schon bei mir, würde ich sagen. Und Grafik sehr auch. Ja, zu eben zum Glück auch. Zum Glück habe ich auch ein Headset geholt, ja, aber das habe ich echt nicht für Aufnehmen gedacht, das habe ich für Ding gekauft. Für was habe ich schon wieder gekauft? Alter, für was? Ah ja, genau. Genau, mit so Kollegen zum Reden auch, so auf Skype. Einmal, Mann! Und ja, ich habe Skype, aber ich werde meinen Namen dort nicht freigeben, weil ich nie in Skype bin. Und ich schreibe auch nie, ich habe nur Skype gemacht für mich und den Kollegen, für den Kollegen, dass wir können zusammen zocken und ich höre den auch und er mich natürlich auch. Alter, ich glaube, das könnte länger gehen. Und ja, Das könnte echt länger gehen. Scheiße Dreck.